Yes, Lord, we thank you for this morning. We worship you. We honor you. Wir danken dir, Herr, für Yes, diesen as we are Morgen. praying this morning, Wie wir beten heute we Morgen, declare and decree erklären und erlassen wir, that this is our month, dies ist unser Monat, which God den Gott has prepared for us, für uns vorbereitet hat. and we are praying Und wir that beten, this day dass heute God will give us victory Gott uns den Sieg gibt. in the name of Jesus. Im Namen Jesu. And in the name of Jesus, Und im Namen we Jesu decree and declare erklären und erlassen wir, that as we cry out dass so wie wir for aufschreien mercy nach in Barmherzigkeit, our land, Gnade in unserem Land, this very month, dass in diesem Monat we are trusting wir vertrauen, that God will turn things around dass Gott die Dinge umdreht, because of the love wegen der Liebe of God for His church. Gottes für seine Gemeinde. In the name of Jesus, Im Namen He Jesu. will hear our cry. Er wird unser Schreien In the hören. name of Jesus, Im Namen Jesu. He will hear Er wird hören the prayers of His people die Gebete seines Volkes this month. diesen In Monat. the mighty name of Jesus, Im mächtigen Namen Jesu. according to the book of Psalm Gemäß Psalmen, 116, Psalm 116, from verse 1 to 2. Verse 1 und 2. And we are also praying this Wir morning, beten auch heute and Morgen we are declaring und prophetically wir erklären prophetisch, that as we begin to speak dass wie wir sprechen and as we begin to pray, und wie wir beten, that heaven dass der Himmel, gate will be opened die Himmelstore offen sind. in the name of Jesus. Im Namen The Jesu. Bible Die Bibel says sagt in Psalm 24, im Psalm verse 24, 7, Vers 7, I speak to the opening of heavenly gates ich spreche, dass sich die himmlischen Tore öffnen and the ancient doors, und die alten Tore, that it will bring us damit into a deeper relationship sie uns in eine tiefere Beziehung bringen with God. mit Gott. We lift up our hands, Wir heben eure Hände, O gates, ihr Tore. be lifted up, Seid erhoben, you ancient doors, ihr ewige Pforten, that the King of glory damit der König der may Herrlichkeit, come in. dass er reinzieht. In the name of Jesus, Im Namen Jesu, child of God, Kind in Gottes, this first fruit prayer encounter, in dieser Erstlingsfrucht-Gebetsbegegnung, wherever you are, egal wo du bist, around the world, rund um die Welt, we want you to lift up your voice erhebe deine Stimme, as we proclaim wie wir proklamieren, positively positiv over the month über den Monat, of April. über April. We are decreeing Wir and erklären und declaring erlassen, that the King of glory dass der König der Ehren will come in reinzieht. the name of Im Jesus. Namen Jesu, Child of God, Kind Gottes. we decree and Wir declare erklären und erlassen, that God Almighty dass der allmächtige will Gott strengthen us uns stärkt like never before. wie nie zuvor. Where we are weak, Wo wir schwach we sind, will receive strength this month. werden wir diesen Monat Kraft empfangen. Where we are sick, Wo wir krank sind, we will receive good health this month. werden wir diesen Monat gute Gesundheit bekommen. Where we are depressed, Wo wir deprimiert sind, we will receive joy this month. werden wir diesen Monat Freude empfangen. Where we are down, Wo wir unten we will sind, be lifted up this month. werden wir diesen Monat erhoben werden. We decree and Wir declare erklären und erlassen in the name of Jesus im Namen Jesu, that by prayer, dass durchs Gebet heaven is opening. sich der Himmel öffnet. Lift up your voice. Erhebe deine Stimme. Declare with us, Erkläre mit uns, according to Isaiah gemäß Jesaja chapter 40, 40, verse 31. Vers He 31. said that the Lord Da heißt es, der Herr will do a new thing. etwas Neues tut. The Lord Der Herr will renew our strength. wird unsere Kraft erneuern. The Lord Der Herr will make us have wings like eagle. wird uns Flügel geben wie Adler. The Lord Der Herr will help us to run wird uns helfen, dass wir and laufen not grow weary. und nicht müde werden. The Lord Der Herr will help us to walk wird uns helfen zu gehen and not faint. und nicht schwach zu werden. Decree it and declare it Erkläre und erlasse es, that this day dass an diesem Tag it is my day.
Dies ist mein Tag. This month, Dieser Monat it is my month. ist mein Monat. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. my Father, my Father, Mein Vater, mein as Vater. I begin to Wie pray, ich nun bete, I decree and declare ich erkläre und erlasse, that this season dass in dieser Zeit, is going to be my season dass es meine Zeit of sein wird, spiritual upliftment. der geistlichen Erhebung. In the name of Im Jesus, Namen Jesu. I decree and Ich declare erkläre und erlasse, as I begin to pray, wie ich jetzt bete, everything alles, that is dead das tot in ist my life, in meinem in Leben, my nation, in meinem Land, in my circumstances, in meinen Umständen, shall come back to life. wird wieder lebendig werden. Lift up your voice, child of God. Kind Gottes, erhebe deine Stimme. Say, my Father, my Sag, Father. mein Vater, mein Vater. We come in agreement Wir stimmen überein with the new things mit den neuen Dingen, that you are bringing die du bringst into our life. in unser Leben. And we decree Und wir that erklären, the month of April dass der Monat April, is our month unser of Monat spiritual der refreshment. geistlichen Erfrischung We ist. decree and Wir declare erklären und that erlassen, our season dass unsere Zeit of wilderness der Wüste, is over. dass sie vorbei In ist. the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and declare Wir erklären und erlassen, by the power of im God Namen Jesu, that this month durch die Kraft we Gottes, shall rise dass wir diesen Monat uns erheben into the light. ins Licht. We shall rise Wir erheben and uns shine und werden leuchten, for your glory. denn deine come, Herrlichkeit ist And gekommen your light und dein Licht has come upon us. ist auf uns And the gekommen glory of the Lord und die Herrlichkeit Gottes has risen. hat sich erhoben, According to Isaiah gemäß Jesaja chapter 60, 60, verse 1. Vers 1. Father, we decree and declare Vater, wir erklären und in erlassen the mighty name of im Jesus mächtigen Namen Jesu, that we are walking in victory. dass wir in Sieg gehen. According to Romans Gemäß Römer, chapter 5, Kapitel 5, verse 17, Vers I 17. receive Ich empfange an abundance einen Überfluss of grace von Gnade and the gift und die Gnade, of die righteousness. Gabe der Gerechtigkeit. Ich We reign werde in regieren life im Leben through Jesus durch Christ. Jesus Christus. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. I decree and declare, Ich erkläre und erlasse, according to Colossians gemäß Kolosser, chapter 3, Kapitel 3, verse 15, Vers 15. I pray in the name of Jesus, Ich bete im Namen Jesu. let the presence Lass die of Gegenwart Christ Christi rule herrschen in my heart in meinem Herzen as a member als Mitglied of one body. eines Leibes. I am Ich bin called berufen into peace, zu Frieden and I am und ich thankful bin dankbar to the doing of the Lord dem, was der Herr tut in my life. in meinem Leben. This month, Diesen Monat I decree and declare, erkläre und erlasse ich according to Psalm gemäß Psalm 68, 68, verse 19, Vers 19. God, Gott, you load my day du hast meinen Tag every day jeden Tag with benefits. mit Nutzen You, O und mit Lord, Gutem gefüllt. is my salvation. Herr, du bist mein Heil. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse according to Psalm gemäß Psalm 35, 35, verse 27, Vers 27. I am Ich bin God's servant. Gottes Diener. I am Ich bin God's child. Gottes Kind. I am Ich bin God instrument. Gottes And I Werkzeug. decree and Und declare ich erkläre und erlasse in the Lord, im Herrn, I will take pleasure ich werde Genuss haben in the name of im Jesus. Namen Jesu. And God Und Gott will lift me up wird mich erheben and bless und me mich segnen and prosper me und mir Wohlergehen in the schenken land of the im living. Lande der In Lebenden. the name of Im Jesus, Namen Jesu. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse according to the book of Psalm, gemäß Psalmen chapter 1, Kapitel 1, verse 2 Vers 2 to 3, und 3 and according to the book of und Joshua, gemäß Josua chapter 1, Kapitel 1, verse 8, Vers 8. I, in the name of Jesus, Im Namen Jesu we meditate werde ich on the
God's word über Gottes Wort nachsinnen, day and night, Tag und Nacht. and I will be successful Und ich werde erfolgreich and sein. prosperous Und es wird mir wohl ergehen. in everything Alles, I do. was ich tue, I decree and declare, ich erkläre und erlasse, according to 2 Corinthians gemäß 2. Korinther, chapter 9, Kapitel 9, verse 8, Vers 8, that all dass grace alle Gnade will abound im Überfluss da sein towards wird me, für mich, so that damit I will always ich immer have all sufficiency Genüge habe and abundance und einen Überfluss for every good works an allen guten in the Werken month of im April. Monat April. In the name of Im Jesus, Namen Jesu. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse, according to 3 John gemäß 3. Johannes, chapter 1, Kapitel 1, verse 1 to 3, Verse 1 bis 3. I will prosper Ich werde Wohlergehen in all haben, things in allem. and remain Und ich werde in good health, in guter Gesundheit bleiben. just as my soul Genauso, prosper. wie es meiner Seele gut In geht. the name of Jesus, Im Namen Jesu. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse, according to the book of Philippians, gemäß Philippa, chapter 4, Kapitel 4, verse 6 and 7, Verse 6 und 7. I am not anxious. Ich habe keine Angst. I am not Ich anxious. fürchte mich nicht. In the name of Jesus, Im Namen I Jesu. decree and Ich declare, erkläre und I erlasse, am anxious for nothing, ich fürchte mich um gar nichts. but in Ich everything, sorge mich um nichts, by prayer sondern in allem and supplication, durch Gebet und Flehen with thanksgiving, mit Danksagung I will let my requests werde ich meine Anliegen be made known vor Gott to God, kund werden and the lassen. peace of God, Und der Friede Gottes, which passes all understanding, der allen Verstand übersteigt, will guide me wird mich and leiten my heart um mein Herz, and my um mind meine Gedanken in Jesus. in Jesus. I decree and declare, Ich erkläre und erlasse, according to Philippians gemäß Philippa, chapter 3, Kapitel 3, verse 12 Vers 12 and to 14, bis 14. in the name of Jesus, Im Namen Jesu. I press on Ich drücke durch, that I may dass ich lay hold bekommen kann, of that which Christ das, was Jesus had also auch lay hold of me, bekommen hat für mich. forgetting Ich vergesse those things diese Dinge, which are die behind, hinter mir liegen. reaching out Und ich strecke mich aus to those things nach dem, which are ahead. was vor mir liegt. I pass towards Ich gehe zu the goal auf das Ziel for the prize für den Preis of the upward call of God. des Rufes Gottes. In Jesus, In Jesu I decree and declare erkläre ich, that this day dass dieser Tag is my day mein Tag of ist supernatural des breakthrough. übernatürlichen Durchbruchs. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. according to 1 Peter Gemäß 1. Petrus, chapter 2, Kapitel 2, verse 9, Vers 9. I am a chosen Ich generation, bin ein erwähltes Volk, a royal eine priesthood, königliche Priesterschaft, a holy ein nation, heiliges Volk, his own special people, sein besonderes Volk, that I may proclaim des Eigentums, auf das the praises ich die Tugenden of him dessen verkündige, who called me der mich out of aus der darkness Finsternis into his marvelous light. berufen hat in sein Licht. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse, by the virtue of the anointing durch die Salbung and the power of the Holy und die Ghost, Kraft des Heiligen Geistes, this is my day. dies ist mein I Tag. am going to the next Ich level. gehe auf die nächste I Ebene. will Ich arise erhebe mich and I will und shine ich werde in the scheinen month im Monat of April. April. In the name of Jesus, Im Namen I Jesu. decree and Ich declare, erkläre und this erlasse, is my season. dies ist meine Zeit. No weapon Keine Waffe, fashioned against die me gegen mich geschmiedet shall wurde, prosper. wird es gelingen. Every tongue Jede Zunge, that rises against me die sich gegen mich erhebt, in judgment, im Gericht, God will condemn. Gott wird sie I verurteilen. decree and Ich declare, erkläre und erlasse, I am the head ich bin das Haupt and not the und tail. nicht der Schwanz. I am above Ich bin oben and not beneath. und nicht unten. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse, 1,000 will 1000 fall
on my side, werden zu meiner Seite fallen. 10,000 on 10.000 my right side, auf meiner Linken. and it shall not come near me. Und es wird sich mir nicht nähern. I decree and Und declare, ich erkläre und erlasse, my going out mein Ausgang is blessed. ist gesegnet. My coming in Mein Eingang is blessed. ist I gesegnet. decree and Ich declare, erkläre und erlasse, this is the day dies ist der that Tag, the Lord dass der Herr, has den made. der Herr gemacht I hat. will rejoice Ich werde mich freuen and be glad in und it. fröhlich sein. I decree and Ich declare, erkläre und erlasse, from today von heute I an shall be werde ich the testimony das Zeugnis that sein, God has purposed me zu dem Gott mich bestimmt to hat, be dass ich es sein soll. in the land of the Im living. Lande der I Lebenden. decree and Ich declare erkläre und erlasse, that God dass Gott will not put nicht any of the sickness irgendwelche that is upon the Egyptians Krankheiten, die auf die Ägypter in waren, my in life. mein Leben bringen I wird. decree and Ich declare erkläre und that erlasse, this dass coronavirus dieses is Coronavirus not my passion. nicht mein Teil I ist. decree and Ich declare erkläre und that erlasse, dass das coronavirus Coronavirus will not come upon my family. nicht auf meine Familie kommen I wird. decree and Ich declare erkläre und in erlasse, the name of im Jesus Namen Jesu, that every dass virus jedes Virus, that is coming das kommt into the world in die Welt, this in year, diesem Jahr, we decree and wir declare erklären und it erlassen, will never affect es us, wird uns nie will betreffen. not affect our Es wird children, unsere Kinder nicht treffen. will not affect our Es family. wird unsere Familie nicht In the treffen. mighty name of Jesus, Im mächtigen Namen we Jesu. shall Wir arise werden uns and erheben und declare erklären the work of the Lord das Werk des Herrn in the land of the im living. Lande der In Lebenden. the name of Im Jesus, Namen Jesu. child of God, Kind Gottes. we are standing Wir stehen, in the word of God, stellen uns auf das Wort and Gottes we are und decreeing wir erklären and und declaring erlassen, that God dass Gott is our comforter. unser Tröster ist. God Gott is our redeemer. ist unser Erlöser. God Gott is our sustainer. ist der unser Held. God Gott is our ist deliverer. unser Befreier. God Gott is our ist protector. unser Beschützer. God Gott is the one that watch over our life. ist derjenige, der über unserem Leben I wacht. decree and Ich declare erkläre und erlasse, this month diesen Monat, of April, April, I decree and ich declare erkläre und that the erlasse, fire dass das of Feuer the Holy Ghost Heiligen will Geistes be around us. uns sein wird. Everywhere we go, Überall, wo wir the hingehen, fire of God wird das Feuer will Gottes go with mit us uns kommen. in our going In out, unserem Ausgang, in our coming in in. unserem In the Eingang. name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and Wir declare erklären und erlassen, we are wir untouchable. sind In the unantastbar. name of Jesus, Namen Jesu. we decree and Wir erklären und declare erlassen, that the power dass die Kraft of spiritual first der fruit geistlichen will Erstlingsfrucht go ahead of uns us vorausgeht in this month of in April. diesem Monat April And God und Gott will destroy wird everything alles that zerstören, is meant to destroy was us. dazu bestimmt ist, uns zu zerstören. In the name of Jesus, Im Namen we Jesu. decree and Wir declare erklären und that erlassen, this month dass dieser is Monat our month unser Monat of good news. der gute Good Nachrichten news ist. everywhere. Gute Nachrichten überall. Good news in our going out. Gute Nachrichten in unserem Ausgang. Good news in our coming Gute in. Nachrichten in unserem Eingang. Good news Gute Nachrichten among our children. unter unseren Kindern. Good news Gute Nachrichten in our in relationship. unseren Beziehungen. Good news Gute Nachrichten among our church people. in unseren und bei unseren Gemeindeleuten. Good news Gute Nachrichten in the body of im Christ. Leib Christi. We decree and Wir declare erklären und erlassen, it is our es ist season unsere Zeit of breakthrough. des Durchbruchs. This month Dieser of Monat, April, April. we lift up the name of the Lord. wir heben den Namen des Herrn. For the Bible Denn die says, Bibel sagt, if I be lifted up, wenn ich erhoben werde, I will draw all men werde ich alles Volk unto me. zu mir ziehen. We decree Wir the erklären month of den April Monat April, is our month dass das unser of Monat total safety. der kompletten Sicherheit In the ist. name of Jesus, Namen we Jesu. decree and Wir declare erklären und that erlassen, this dass month, dieser that Monat this virus spread die Ausbreitung dieses Virus, cannot das rise nicht weitergehen kann, past this month. nicht über diesen Monat hinaus. For the victory Denn der Sieg of the des cross Kreuzes will overpower it. wird es überwinden. In Jesus' mighty name. In Jesu mächtigem Namen. Child
of God, Kind Gottes, we decree and wir declare erklären und erlassen in agreement in that Übereinstimmung, whatever dass alles, 2 or 3 überall wo 2 oder 3 agrees together, zusammen eins sind, it is ist established die Sache errichtet. in the name of Jesus. Im Namen Jesu. Lift up your voice, Erhebe deine child Stimme, of God, Kind Gottes, and begin to decree and und declare erkläre und erlasse by the power of durch die God. Kraft Gottes. We decree and Wir declare erklären und erlassen, that we are living dass wir in a new month, in einem neuen Monat leben. month. Einem Monat, We are positive in dem declaration. positive The Erklärungen, power die Kraft of life and death für Leben und Tod is in our tongue. steht in der Gewalt And unserer Zunge. as we declare Und wie wir erklären, positive wie wir positiv into the erklären, month, in den Monat hinein, impossibility, dann wird we Unmögliches become possible. möglich werden. In the name of Jesus, Im Namen I Jesu. decree and Ich declare erkläre und erlasse, that this month dass dieser we shall Monat, experience dass wir the fire das Feuer of the Holy Ghost. des Heiligen Geistes In erleben Jesus' werden. name, In Jesu we Namen. decree and Wir declare erklären und erlassen, that we will dass arise wir uns erheben and go to werden the camp und ins Feld gehen, of the enemy, ins Feindeslager. and we decree Und wir that erklären, every Assyrians, dass jeder Assyrer, every enemy, jeder Feind, every Amalekite, jeder they Amalekiter, are leaving the camp dass sie das Lager verlassen, because it is the season weil es ist die Zeit, and the time es ist die Zeit, for the children of God. in der die Kinder Gottes, In the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and wir declare erklären und erlassen, by the virtue of the in anointing, der Kraft der the Salbung, power of the Holy die Ghost, Kraft des Heiligen we Geistes, are rising wir erheben and uns declaring und wir erklären, this month diesen Monat we shall not hear any bad werden news wir keine schlechten Nachrichten in our hören. family. In unseren Familien. We shall not hear any bad Wir news werden keine schlechten Nachrichten hören. in our churches. In unseren Gemeinden. We shall not hear any bad Wir news. werden keine schlechten We Nachrichten hören. forbid Wir verbieten every dead angel jeden Todesengel, to touch any of dass us. er irgendjemanden von uns berühren We würde. cover ourselves Wir bedecken uns with the blood of mit Jesus, dem Blut Jesu, the precious blood mit dem kostbaren of Blut, Jesus das Christ. kostbare Blut Jesu We Christi. decree and Wir declare erklären und erlassen in the name of im Jesus, Namen Jesu, every move jede we Bewegung, make this month die wir diesen Monat machen, shall bring God wird Gott glory. Ehre In bringen. the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and Wir declare erklären und erlassen, that none of us dass keiner von uns shall have any reason irgendeinen Grund haben to wird, cry zum Weinen or to mourn oder zu or klagen, to be zu bitter trauern oder bitter zu this sein. month In diesem Monat and this year und in diesem Jahr and und beyond. darüber hinaus. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and Wir declare erklären und the erlassen, joy of the die Lord Freude des Herrn is coming upon our home, kommt in unsere Häuser, upon our family. in unsere Familien. In the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and Wir declare erklären und the erlassen, fire of the Holy das Ghost Feuer des Heiligen will Geistes, strengthen dass es us uns stärken to do wird, exploits dass wir noch mehr tun in können this in season dieser Zeit of revival. der Erweckung. We decree and Wir declare erklären und erlassen, it's a new es day ist ein neuer for Tag transformation. für Transformation. Let God Lass Gott arise. sich erheben, Let his enemies be und seine scattered. Feinde zerstreut In werden. the name of Jesus, Im Namen Jesu. we decree and Wir declare erklären und erlassen, by the power of durch die God Kraft and the Gottes anointing of und durch God, die Salbung Gottes, we will walk wir in the werden cloud of glory. in einer Herrlichkeitswolke In wandeln. the name of Im Jesus, Namen Jesu. during the day, Durch den Tag God wird will protect Gott us uns beschützen with the pillar of cloud. mit der Wolkensäule. In the name of Im Jesus, Namen Jesu. during the night, In der Nacht God will protect wird us Gott uns beschützen with the pillar of cloud of light. mit der Feuersäule des Lichtes. In the name of Im Jesus, Namen Jesu. hallelujah. Halleluja. We decree and Wir declare erklären und erlassen, that the power dass die Kraft of the Holy des Ghost Heiligen Geistes is our portion. unser Teil ist. In Jesus' In name, Jesu Namen. amen. Amen. Child of God, Kind Gottes. we are moving into the
prayer of thanksgiving. Wir gehen jetzt in ein Danksagungsgebet. We started with a prayer of supplication. Wir haben mit der Fürbitte angefangen. And now we are moving into the prayer of thanksgiving. Und jetzt gehen wir ins Danksagungsgebet. And I want you to lift up your voice. Und bitte erhebe deine Stimme. And we want to pray to God. Und wir wollen zu Gott beten. First of all, we are starting with Psalm 100. Wir fangen an mit Psalm 100. Psalm 100. Psalm 100. Please come with me to Psalm 100. Wir gehen zusammen in Psalm 100, Because God is doing something weil Gott tut etwas in our life in unserem Leben, in this in season. dieser Zeit. Somebody say, I believe it. Sag mal, ich glaube das. Hallelujah. Halleluja. I feel it with all my heart. Ich spüre das von ganzem Lift up Herzen. your voice Erhebe deine and Stimme begin to thank und God. fang an, Gott zu for the danken victory. für den Sieg. Thank Him Danke for ihm, sustenance. dass er uns erhalten hat. Thank Him Danke ihm for provision. für die Versorgung. Thank Him Danke for ihm, caring. dass er sich kümmert. Thank Him Danke for ihm, loving dass you. er dich liebt. Go ahead. Danke ihm. Begin to thank Him Danke ihm, for being the Lord over your dass er der life. Herr deines Lebens ist. Begin to thank Him. Danke ihm. Begin to thank the Danke Lord. ihm. Danke Go dem ahead. Herrn. Thank the Lord. Thank Danke the dem Lord. Herrn. Danke Thank the ihm. Lord for His goodness, Danke ihm für seine for Güte, His mercy. für seine Thank Him for His Barmherzigkeit. power. Danke ihm für seine Thank Kraft. Him for His victory. Danke ihm für seinen Thank Sieg. Him for protesting, Danke ihm, dass er dich schützt. for protecting Dass you er dich schützt from vor dem coronavirus. Coronavirus. Begin to thank Him Danke ihm, for not allowing you dass er es nicht to zulässt, hear any bad dass news. du irgendwelche schlechten Begin to Nachrichten thank hören him. würdest. Danke Begin ihm. to thank Him Danke ihm. and pray now Und bete and jetzt. continue to thank Him Und danke ihm and pray weiter. now Und bete with a prayer of mit thanksgiving. einem dankbaren The Herzen. Bible In der says Bibel heißt in es, Psalm 100, in Psalm 100, make a joyful noise, jauchzt dem Herrn, shout to God, alle Welt, all you land. alle Welt, Begin to pray. bete. Say, God, I thank you. Gott, ich danke dir. I thank you for all that you have Ich done. danke dir für alles, was du getan I hast. receive Und ich empfange unbelievable joy eine unglaubliche Freude within me in mir. today Heute. in the name of Jesus. Im Namen The Jesu. Bible says, Die Bibel sagt, serve the Lord dien dem Herrn with gladness. mit Freude. Begin to pray. Bete. Father, in the name of Jesus, Vater, im Namen I Jesu, receive ich empfange in the month of April diesen Monat April the spirit den Geist of der gladness. Freude. I receive Ich empfange the spirit den Geist of joy. der Freude. Thank you, Lord, Danke, Herr, for the spirit für den Geist of gladness. der Freude. Thank you, Lord, Danke, Herr, for the spirit für den Geist of joy. der Freude. In the name of Jesus. Im Namen And the Jesu. Bible Die Bibel says, sagt, come before His presence kommt in seine Gegenwart with singing. mit Singen. Lift up your voice. Erhebe deine and Stimme declare, und erkläre, this April diesen April you shall sing wirst du singen in His in presence. seiner Gegenwart. This April Diesen April you shall celebrate wirst du feiern the goodness of the die Lord Güte des Herrn in the house of im God. Hause Gottes. This April Noch diesen April you shall come back wirst du to the zurückkommen house of ins God Haus Gottes, to give Him ihm thanks, zu danken, to celebrate um zu feiern with singing. mit Singen. Pray, Bete, thank Him diene ihm. for all that He's doing Danke ihm für alles, was er tut, already in your was er life. jetzt schon in deinem Leben tut. He has gone ahead of you Er ist dir vorausgegangen and He has put a new song und er hat ein neues Lied in your mouth. in deinen Mund Begin gelegt. to thank Him Danke ihm for the new song für das neue that Lied, He has put das er in your in mouth. deinen Mund gelegt Begin to hat. thank Him. Danke ihm. Begin to thank Him. Danke ihm. Jesus, Jesus. we magnify you. Wir verherrlichen Thank dich. you Danke, for giving me dass du mir a new song. ein neues In Lied the gibst. name of Jesus, Im Namen I Jesu. give you all the glory. Ich gebe dir I alle give you all Ehre. the honor. Ich gebe dir alle I Ehre. give you all the adoration. Ich bete dich an. Blessed be your name. Gesegnet sei dein You are the Name. Alpha. Du bist das Alpha. You are the Du bist das Omega. Omega. You are the Du beginning. bist der Anfang. You are the Du bist end. das Ende. There is no one Keiner like you. ist wie du. There is no one Keiner beside you. neben dir. Almighty God is your name. Allmächtiger Gott ist dein Name. Alpha and the Omega Alpha und Omega. is who you are. Das bist du. You are Jehovah Du bist Jireh. Jehova Jireh. You are Jehovah Du bist Nisi. Jehova Nisi. You are Jehovah Du bist Tesikenu. Jehova Tsidkenu. In the name of Jesus, Namen Jesu. we shall lift you Wir up. werden dich erheben. We shall lift you Wir higher. werden dich höher There erheben. is no one Keiner to be called
God, kann Gott genannt because werden. only you Weil nur du, deserve all the glory. du alleine verdienst alle We Ehre. will not bow Wir down werden uns nicht to any other vor God irgendeinem anderen Gott apart verbeugen. from you. Nur vor dir. You are our Alpha. Du bist unser Alpha. You are our Omega. Du bist unser Omega. You are our beginning. Du bist unser Anfang. You are our Du end. bist unser Ende. You are our head. Du bist unser Haupt. You are our Du provider. bist unser Versorger. You are our Almighty Du King. bist der allmächtige König. We say thank you, Wir Lord. sagen Danke, We Herr. come this morning, Wir kommen heute the Morgen, first Monday der erste Montag in the month of des April, Monats April, to say thank you, um Lord. dir zu danken, Thank Herr. you for the Wir victory danken dir für den Sieg, you have given to us den du uns gegeben in hast the year im Jahre 2020. 2020. Thank you, Lord, Danke, Herr, for watching over dass du our life über unserem Leben in January. gewacht hast im Januar. Thank you, Lord, Danke, Herr, for watching over dass du our life über unserem in Leben February. gewacht hast im Februar. Thank you, Lord, Danke, Herr, for watching over dass du our life über unserem in Leben March. gewacht hast Thank im you, März. Lord, Danke, Herr, for bringing us dass into April. uns in den April gebracht hast. Thank you, Lord, Danke, Herr, that you will take us dass du uns into May. in den Mai bringst. Thank you, Lord, Danke, Herr, that you will see us through dass du für uns sorgen wirst. in June. Dass du uns durch den ganzen Juni tragen wirst. Thank you, Lord, Danke, Herr, that you will lift us up dass du uns erhebst in July. im Juli. Thank you, Lord, Danke, Herr, that you will cover dass du us uns bedeckst in August. im August. Thank you, Lord, Danke, Herr, that you will protect dass du us uns beschützen wirst in September. im September. Thank you, Wir Lord, danken dir, Herr, that you will lift us up dass du uns erheben wirst in October. im Oktober. Thank you, Wir Lord, danken dir, that Herr, you will show us mercy dass du uns Barmherzigkeit erweisen wirst in November. im November. Thank you, Lord, Wir danken dir, that Herr, you will celebrate dass us du uns feiern wirst in December. im Dezember. We say thank you, Wir Lord, sagen Danke, for your Herr, mighty works. für deine We mächtigen thank you, Werke. Lord, Wir danken for dir, your Herr, für visitation. deine Begegnung. And therefore, Und deshalb Father, we decree and declare erklären wir, Vater, the rest of this year, den Rest dieses Jahres. we are bringing it before Wir you. bringen den vor dich And we und declare wir erklären every prophetic word jedes prophetische Wort for the rest of the für year. den Rest des Jahres. Our eyes Unsere Augen will see it werden es sehen and we will enjoy und wir it. werden den Rest genießen. Therefore, we are decreeing and Und zu declaring erklären und erlassen wir in the month of im May, Monat Mai our prophetic focus, unser prophetischer Fokus. we shall walk Wir werden by faith im Glauben in the wandeln. name of Im Jesus. Namen Jesu. We are saying thank you Wir sagen Danke in the month of im June Monat Juni, that we will experience dass wir open heaven. offenen Himmel We, erleben. we say thank Wir you danken dir. in the month of Im July. Monat Juni, We will have a month Juli werden wir einen Monat of haben heavenly intercession, von himmlischer Fürbitte. month of Ein intercession. Monat der We say, Fürbitte. Lord, Wir danken dir, Herr. thank you Danke for the month of August. für den Monat August. We will be focused. Wir werden fokussiert We say sein. thank you, Und wir Lord, sagen dir Danke, for the Herr, month of September, für den Monat September. our month Unser Monat of prophetic der manifestation. prophetischen We Manifestation. say thank you, Lord, Ich sage Danke, for the Herr, month of October, für den Oktober. our month, Unser Monat grace to overcome. mit der Gnade zu überwinden. We say thank you, Wir Lord, danken dir, the Herr, month of für November, den Monat our November. month, Unser Monat God of harvest. des Gottes der We say Ernte. thank you, Wir Lord, sagen Danke, the Herr, month of für December, den Monat our Dezember, month, unser Monat, walking in wo wir victory. im Sieg We wandeln. say thank Wir you danken dir, that you Herr, have gone ahead of dass us du uns schon vorausgegangen bist and make a way und einen Weg vorbereitet hast, where there seems to be no wo way. kein Weg zu sein scheint. We say thank you, Wir Lord, danken dir, for Herr, you are door opener. denn du öffnest Türen. We say thank you, Wir Lord, danken dir, for Herr, you are a way denn maker. du bereitest Wege vor. We say thank you, Wir Lord, danken dir, for Herr, you are a promise denn du keeper. hältst Versprechen ein. We say thank you, Wir Lord, danken dir, for the Herr, für victory den Sieg, that is ahead of us der vor uns steht. in this month. In diesem Monat. Thank you, Wir Lord, danken for dir, the Herr, spiritual roadmap für den geistlichen Weg for für 2020.
2020 2020, that is already wie established der Entwurf, den es bereits gibt, in the kingdom. im We Königreich, say thank den you Plan. Wir danken dir, because before denn noch bevor you form us du uns gemacht hast, in our mother's im womb, Leib unserer Mutter, you have already ordained us schon da hast du uns to be a prophet eingesetzt als to the Propheten der nations. Nationen. We thank you, Wir Lord, danken dir, Herr, because you have denn promised du hast versprochen, that the plan dass der Plan, you have for den us du für uns hast, is a plan dass es ein Plan to ist, bless uns us zu segnen and not to harm und us. nicht um uns zu In schaden. the name of Im Jesus, Namen we Jesu. give you glory, Lord. Wir ehren dich, We Herr. give you honor, Lord. Wir heben dich, Herr, Thank you, Jesus, Danke, Jesus. for victory. für den Sieg. In the name of Im Jesus. Namen Jesu. Amen. Amen. Now we want to continue Jetzt möchten wir to weitergehen pray und noch weiter beten in the direction in die Richtung of what the Lord has commanded us to do. mit dem, was der Herr uns Now, aufgetragen if you hat. can project for me 1 John chapter 4 verse 20. 1. Johannes 4, Vers 20. If we can do it fast because of time. 1 John chapter 4 verse 20. 1. Johannes 4, Vers 20. Now, as they are projecting it, I'm decreeing and declaring Ich erkläre und erlasse, that none of us dass keiner von that uns, is participating der teilnimmt in this powerful first fruit prayer an diesem mächtigen Erstlingsfruchtgebet, will ever regret keiner wird es bereuen, of waking up early this morning dass heute Morgen früh and aufgestanden be ist, part of what God is doing today. um Teil zu sein von dem, was Gott heute tut. Because with all my heart, Weil von ganzem Herzen I believe glaube ich, it's a season dass es eine Zeit of ist breakthrough, des Durchbruchs. and you have to expect it, child of God. Und Kind Gottes, du musst das erwarten. 1 John chapter 4 1. Johannes 4, verse 20. Vers 20. The Bible says, Da heißt es, if someone wenn jemand says, sagt, I love God ich liebe Gott and hate his brother, und hasst doch seinen Bruder, he is a liar. so ist er ein Lügner. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? Denn wer seinen Bruder nicht liebt, den er sieht, wie kann der Gott lieben, den er nicht sieht? Now we are praying this morning Wir beten heute for Morgen unusual love für eine außergewöhnliche Liebe, of God Liebe Gottes for people für to Menschen, come upon dass us. diese Liebe auf uns kommt. Because every miracle Denn jedes Wunder, Jesus did, das Jesus he getan did hat, it out of passion and compassion. hat er aus Leidenschaft und Mitgefühl gemacht. We will defeat wickedness Wir werden die Boshaftigkeit bezwingen in our land in unserem Lande with love. mit We Liebe. will defeat Wir werden the evil plan die bösen Pläne of the enemy des Feindes in our land in unserem Land with bezwingen love. mit So I Liebe. want you to pray. Also bete Say, my Father, und sag, mein Vater, as I begin to wie pray, ich nun bete, I receive grace empfange ich die Gnade this morning diesen to Morgen, walk in perfect love. um in perfekter Liebe zu The wandeln. love of God, Die Liebe Gottes, love for humanity, Liebe für die Menschheit, love for my brothers, Liebe für meine Brüder, love for my Liebe sisters. für meine I Schwestern. receive this Ich morning empfange the heute Morgen anointing and die grace Salbung und die to Gnade, walk in perfect in love. vollkommener Liebe zu Lift up wandeln. your voice. Erhebe deine Begin Stimme to pray. Personalize that prayer. und mach dieses Gebet It's persönlich. for you. It's for you. Es ist It's für for you. dich. Go ahead, pray, pray, Bete, pray. bete. Raze gada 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 gada. Makatara boshi andaraba seketeria bramande. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Father, we are decreeing and we are declaring by the power of the Holy Ghost. We are decreeing and declaring by the power of the Holy Ghost. We are decreeing and declaring by the anointing of God. We are decreeing and declaring by the power of the Holy Ghost. We are decreeing and declaring by the anointing of God. Rekada zegada gada gada. Ikarabashi andarabasende. Ikarabarabarabarabarabarabarabara. Yes, Lord, we receive the love of God. We receive the love of God. We receive the love of God in this hour, in this time. As we begin to pray,
We receive the love of God this morning. We receive the love of God to go to the next level. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesu mächtiger Namen haben wir gebetet. Now we are praying. Und jetzt beten wir. We are praying the next prayer Wir beten das nächste Gebet from the prophetic word. aus dem prophetischen Wort. Coming transformation for Die Switzerland. kommende Transformation für die Schweiz. Coming transformation for Die Switzerland. kommende Transformation für die We Schweiz. are looking at sign number 5. Wir schauen Zeichen Nummer 5 an. Sign number 5. Zeichen 5. Coming transformation for Switzerland. Die kommende Transformation der Schweiz. Sign number 5. Zeichen 5. We will begin to see Wir werden how bad things we have never had happen before will increase, but we shouldn't worry. It will alert the people to take their stand. All of a sudden, you will hear things like somebody is missing, or things like there is a catastrophe, but we don't know how it happened. We will hear things like stealing is going to increase, but it is a part of the labor pain. Don't forget. Wir werden wie nie zuvor zunehmend von schlimmen Ereignissen hören, sollten uns aber nicht sorgen, denn dies wird die Menschen dazu bringen, ihren Stand einzunehmen. Plötzlich wird man Dinge hören wie, jemand wird vermisst oder von plötzlichen Katastrophen und wir können uns nicht erklären, wie es dazu kommen konnte. Auch wird man hören, wie zum Beispiel vermehrt gestohlen wird, aber dies alles ist Teil der Geburtsschmerzen. Vergiss das nicht. Amen. Amen. So we want to lift up prayers. So wollen wir Gebet erheben. Now, this is a prophetic word the Lord gave to us in the year 2016. Das ist ein prophetisches Wort, das der Herr uns im Jahr 2016 gegeben hat. And God said, get ready. Gott sagt, macht euch There's bereit. going to be a coming transformation. Es wird eine Transformation kommen. And God gave us different Und signs Gott hat uns verschiedene Zeichen that is going gegeben, to be happening. die geschehen werden. And one of them Und eines is that we will begin to see ist, dass wir how bad things sehen werden, we have never had happen wie schlechte Dinge, die noch nie geschehen before sind, increase. wie die zunehmen. So we are praying Und so beten that wir, even in the midst of coronavirus crisis, dass inmitten der Corona-Krise, that there will be no shaking. dass es kein Erschüttern geben wird. Even in the midst of catastrophe in the world, Dass selbst inmitten aller Katastrophen there will weltweit, be no shaking. dass wir nicht erschüttert But werden, we will know sondern is one of the dass signs wir wissen, es ist eines der that Zeichen, the Lord told us die der Herr uns gesagt hat, that will come to pass dass sie geschehen werden, before the transformation of Switzerland. bevor die Schweiz transformiert So wird. lift up your voice, Also erhebe deine child Stimme, of God. Kind Gottes. Say, my Father, my Father. Sag, mein Vater, As Vater, I begin to pray, wie wir beten. our prayer point this morning Unser Gebetspunkt heute is Morgen, that we are overcoming every spirit of worry with thanksgiving. dass wir jeden Geist der Sorgen überwinden mit Danksagung. Every spirit of worry, Jeder Geist der we Sorge, are overcoming it with thanksgiving. wir überwinden den mit Danksagung. So say, my Father, Sag, mein Vater, I decree and declare, ich erkläre und erlasse, let me overcome lass mich every spirit of worry jeden Geist der Sorge with thanksgiving. mit Dankbarkeit überwinden. As your word has declared, Denn dein Wort hat gesagt, that we will begin to see dass wir things that we have never seen happen before. sehen werden, wie Dinge geschehen, die nie zuvor geschehen Bad sind. things Schlimmes in increase wird zunehmen in our land. in unserem Land. But we should not worry. Aber wir sollen uns keine Sorgen We machen. stand on the prophetic word Wir stellen uns auf das prophetische Wort and we decree and und wir declare, erklären und erlassen, we shall not worry. wir werden uns keine Sorgen machen In this in season, dieser Zeit. we decree and declare, Wir erklären und erlassen, we shall look unto wir God, werden auf Gott schauen, our deliverer,
deliverer. unser Befreier. Because you told us Denn du hast uns that the gesagt, coming transformation, dass die kommende Transformation, things will happen dass da Dinge geschehen that will werden, cause people die Menschen bewegen to werden, rise and begin to die pray. bewirken werden, dass Menschen sich erheben und anfangen zu beten. Prayer must go forth Gebet muss vorgehen, in the land. hervorkommen aus dem Father, Land. we pray. Vater, wir beten. Lift up our prayer antenna, Erhebe unsere Gebetsantenne, our prayer life, unser in Gebetsleben, the name of Jesus, im Namen Jesu, that we will not worry, dass wir uns keine Sorgen machen, but we will rejoice, sondern dass wir uns freuen. because you have given us the tool, Denn du hast uns das Werkzeug gegeben, the tool of prayer. das Werkzeug Gebet. Lift up your voice, child of God. Kind Gottes, erhebe Begin deine to Stimme. pray now. Bete You turn every worry into joy. Every worry into joy. Pray, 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 pray. Makatara boshiandara baba baba baba. Ikara bra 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 bra. Ikara bra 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 bra. Makara boshiandara basende. Mandere bokoria brasende. Rekatara basiandara basende. Rekataria brasiandala bramande. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Father, in the name of Jesus, we are decreeing and declaring. We are decreeing and declaring that from henceforth, O God, every spirit of worry is far from me. We are decreeing and declaring in the name of Jesus that worry is not our portion, but we will rejoice in the Lord. We will declare the goodness of the Lord in the land of the living. Magada zegodo gada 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 gada. Regodo seketeria brasende. Imakarabo seketeria brasende. Le karabo sikataria bramande. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Thank you, Spirit of the living God, for allowing us, O God, to see, O God, the fulfillment of the prophecies, because your word will never fall in empty ground. Whatever you have said, it shall come to pass. We thank you, O God, that you are lifting us on a higher ground. We thank you, O Lord, for the great things that you are doing. We thank you for the miracle. We thank you for the anointing. We thank you for your power. We thank you for your glory. We thank you, O Lord, for you alone deserve all the glory and honor. Ye karabashi andarabasende. Imandere bokotoria brasende. Makarabashi andarabababababababa. Yes, Lord. Yes, Lord. Lift up your voice, child of God. You are almost there. I see the breakthrough. I see the breakthrough. Lift up your voice. Lift up your voice. Something supernatural is happening. Es geschieht etwas Le Übernatürliches. katarabo seketeria bramande. Le karabababababababa. Ikarabra shekeria bramande. Imande rebosi kataraba seketeria bramande. Ikaraba sende reboshi andaraba sende. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesu mächtigem Namen haben wir gebetet. Now, child of God, Kind Gottes, we are beginning to round up with our prayer. wir gehen langsam in die Endrunde mit unserem Gebet. We have 5 more minutes to go. Wir haben noch 5 Minuten. So hang on there, don't give up. We are almost there. Bleib dabei, gib nicht auf. Wir haben es fast geschafft. Now, if you can project for us John chapter 8, verse 14. Johannes 8, Vers 14. John chapter 8, verse 14. Johannes 8, 14. My God, I feel the anointing this morning. Ich spüre die Salbung heute Somebody Morgen. is walking in supernatural power. Jemand wandelt in übernatürlicher Kraft. John chapter 8, verse 14. Johannes 8, Vers 14. The Bible says, and Jesus answered and said to them, even if I bear witness of myself, my witness is true, for I know where I come from and where I am going. But you do not know where I come from and where I am going. Go ahead.
Jesus antwortete und sprach zu ihnen: Auch wenn ich von mir selbst Zeugnis ablege, so ist mein Zeugnis doch glaubwürdig, denn ich weiß, woher ich gekommen bin und wohin ich gehe. Ihr aber wisst nicht, woher ich komme und wohin ich gehe. Amen. Verse 15 says, you judge according to the flesh. I judge no one. And yet, if I do judge, my judgment is true. For I am not alone, but I am with the Father who sent me. 17. It is also written in your law that the testimony of two men is true. I am one who bear witness of myself, and the Father who sent me bear witness of me. Hallelujah. Johannes 8, Verse 15 bis 18. Ihr richtet nach dem Fleisch, ich richte niemand. Aber auch wenn ich richte, so ist mein Gericht wahrhaftig, denn ich bin nicht allein, sondern ich und der Vater, der mich gesandt hat. Es steht aber auch in eurem Gesetz geschrieben, dass das Zeugnis zweier Menschen glaubwürdig ist. Ich bin es, der von mir selbst Zeugnis gebe, und der Vater, der mich gesandt hat, gibt auch Zeugnis von mir. We're going to pray this morning, Wir wollen heute Morgen beten and we're going to ask the Lord und wir werden den Herrn bitten, to help us dass er uns hilft, this day an diesem Tag to have, like Jesus have a soul tie. I thought on that yesterday. Like Jesus have a soul tie with God. dass wir so wie Jesus mit Gott eine Seelenbindung hatte, That we too dass auch will wir have unbreakable soul tie with God. eine unbrechbare Seelenbindung mit Gott haben. Unbreakable soul tie. Eine Seelenbindung, die So nicht lift up gebrochen your werden voice. Say, kann. my Father, my Father. Erhebe deine Stimme und sag, mein Vater, I am covenanting ich gehe einen Bund ein, with you this morning diesen Morgen mit dir, via this first fruit prayer. durch dieses Erstlingsfruchtgebet. And I'm decreeing and Und declaring, ich erkläre und erlasse, I am establishing ich errichte unbreakable soul tie with you. eine Seelenbindung, die nicht gebrochen kann, In the name of Jesus. mit dir, im Namen Jesu. And I pray Und ich bete by the power of God durch die Kraft that Gottes, every other ungodly soul tie dass jede andere ungöttliche that Seelenbindung, has spiritual link die eine geistliche Verbindung hat, into my life in mein Leben and has opened door und die Türen for geöffnet hat, any demonic penetrating, für irgendeinen Dämon, dass der reinkommt. in the name of Jesus, Im Namen Jesu, let that soul tie be cut off now. dass diese Seelenbindung jetzt abgetrennt In the sei. mighty name of Im Jesus, mächtigen Namen I Jesu. decree and declare Ich erkläre und that erlasse, every other ungodly soul tie dass jede andere ungöttliche Seelenbindung have no right kein Recht hat in my life. in meinem Leben. I give them ultimatum Ich gebe denen ein Ultimatum. to pack their load and leave, Sie müssen ihre Sachen packen und verschwinden. for their time has expired. Ihre Zeit ist In Jesus' name. in Jesu And Namen. I decree and declare Und ich erkläre und erlasse, that going forward, dass vorwärts, I am in covenant with God Almighty. dass ich auf meinem Weg, auf meinem weiteren Weg einen Bund habe mit dem allmächtigen And I am Gott. in soul tie with Jesus. Und ich habe eine Seelenbindung mit Jesus. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesu mächtigem Namen haben wir gebetet. Amen. Amen. And child of God, if you have prayed those prayers, I want you to jump your hand and celebrate Jesus. Thank Him for the victory wherever you are. Believe that He has given us victory. Kind Gottes, wenn du dieses Gebet mit uns gebetet hast, dann klatsch jetzt deine Hände, feiere den Sieg und glaube daran, dass du den Sieg hast. And I say congratulations Und ich gratuliere dir, for participating dass du dabei in warst this first fruit prayer. in diesem I Erstlingsfruchtgebet. prophesy Ich prophezeie over your life über deinem Leben, that you will be well and alive dass es dir gut gehen wird und du am Leben bleibst, to participate um in the rest of the first fruit prayer every first Monday of the month throughout this year. an allen weiteren Erstlingsfruchtgebetsbegegnungen an den ersten Montagen im Jahr, am ersten Montag den Monat
an den ersten Montagen des Monats im ganzen Jahr teilnehmen werden kannst. In Jesus' mighty name. In Jesu mächtigem Namen. Amen. Amen. Now, don't forget, tonight Vergiss nicht, heute we have a Abend special guest joining us in our prayer for Good News Monday. haben wir einen ganz besonderen Gast, der dabei sein wird in unseren guten Nachrichten für den Montag. So don't miss to log on. Also verpasse es nicht und schalte zu. Make sure, Stelle sicher, you know, we are living in the season that the internet is choked and internet is jammed. So anytime you check us in one platform, you don't see us, check us in the other platform, you will find us. was du noch wissen musst, ist, dass wir in einer Zeit leben, wo das Internet zum Teil ein bisschen überlastet ist. Das heißt, wenn du uns auf der einen Plattform, auf der einen Seite nicht findest, dann bitte versuch es auf einer anderen Seite. Our own is to continue to bring you the message and the prayers and the prophecies. We will continue to do our best to bring it to you. Your own is to be in the spirit to know where to catch us. Unser Teil ist es, dir weiterhin die Botschaft, die Gebete und die Prophetien zu bringen. Das machen wir. Und dein Teil ist es aber, dass du im Geist bleibst und dass du verbunden bleibst, um wissen, wo dass du uns finden musst. I thank you, all of you that are online this morning. Vielen Dank allen, die online waren heute Morgen. God bless you for logging on. It shows your zeal and your desire for prayer. Gott segne euch dafür, dass ihr zugeschaltet habt. Das zeigt wirklich, dass ihr dieses Verlangen habt und einen Eifer habt fürs Gebet. To wake up such early in the morning Dass ihr so früh morgens and aufsteht fire in prayer. und im Gebet mitfeuert. May God reward you. Möge Gott euch belohnen. In Jesus' name. In Jesu If you Namen. believe it, type amen. Wenn du das glaubst, dann schreib oder tippe Amen ein. So 8 p.m. Um 20 Uhr, tonight, this Monday for Good News Monday. heute Abend sehen wir uns für den Montag der guten Nachrichten. If you have any good news, Wenn du irgendwelche gute Nachrichten hast, anything that you know that God is doing in this season, etwas, was du weißt, dass Gott es tut in dieser Zeit, testimonies, Zeugnisse, please share it with us. bitte teile es mit uns, Call us ruf uns an at 8 p.m. um 20 Uhr and share your testimonies. und teile deine Zeugnisse. It's a powerful, powerful season. Das ist eine gewaltige Zeit. And don't forget, Und vergiss nicht, we are in transformation and revival season, all combined together. wir sind in einer Zeit der Transformation und der Erweckung. And to God be the glory Und Gott sei alle Ehre for all that He's doing. für alles, was er tut. Somebody say amen. Sag mal Amen. All right, we love you. Wir lieben euch. We love you. Wir lieben euch. We love Wir lieben you. euch. Shalom. Shalom. Hi, my name is John Sego. I'm the senior pastor of New International Church. I just want to use this opportunity to share with you the prophetic word that the Lord has given to me in the month of May. The prophetic word is about Switzerland. God is about to honor this nation again. Gott wird dieses Land erneut ehren. Jedes Mal, wenn sich ein gewaltiger Regen ergießt, brauen sich davor dicke Wolken zusammen. Je dicker die Wolken, desto mächtiger der Regen. Momentan gibt es in der Schweiz 3-4% wiedergeborene Christen. Doch Gott steht kurz davor, diese Nation wieder aufzurichten. Wir sprechen nicht von einer Erweckung, sondern von einer Transformation, welche die Schweiz ergreifen wird. Wir sind die Generation, die diese vollkommene Transformation, Errettung und diesen Auftrieb erleben werden. All das befindet sich in der Vorbereitung. Total salvation, total upliftment, which is about to happen. These things are being prepared
Gott ist kurz davor, die Schweiz zurück auf die geistliche Landkarte des Christentums zu rücken. Die Menschen werden von dieser Nation hören. Christus wird sich zeigen und viele Dinge werden geschehen. Bild einer schwangeren Frau. Dies ist die Zeit, in der wir jetzt leben. Ich sehe eine schwangere Frau, welche kurz vor der Geburt steht, deren Wehen bereits eingesetzt haben. Die Fruchtblase ist kurz davor zu platzen und das Baby kommt bald zur Welt. Wir leben in einer Zeit, in der viele Propheten in dieser Nation aufstehen werden. Das Bild der schwangeren Frau. Der Herr sagt, die Wehen haben begonnen. Die Fruchtblase platzt bald und es wird nicht mehr lange dauern. Es gibt verschiedene Zeichen, welche auftreten werden, damit wir alle sehen, dass die Prophetie der Transformation sich erfüllt. Gott hat keine spezifischen Daten oder Zeitangaben dafür offenbart. Den genauen Zeitplan Gottes können wir nicht vorhersagen, aber es wird bestimmte Zeichen geben. God didn't give specific date or season for it. We cannot predict God's timetable, but there will be a particular sign. Sign number 1. Die Zeichen. Erstens, Familien in der Schweiz werden beginnen, einen übernatürlichen Befreiungsprozess zu erfahren. In vielen Häusern wird es plötzlich eine Person geben, die für Jesus aufstehen wird. In mehr und mehr Familien wird jemand Jesus vertreten und keinen Unfug oder Nonsens mehr erlauben. Jemand, der Dinge adressiert. Jemand, der die Belange Gottes verteidigt und für die Wahrheit und für Lauterkeit einstehen wird. Jemand, der sich gegen Abtreibung ausspricht und gegen Gräueltaten und Schandtaten innerhalb von Familien. Diese Person wird aufstehen und in all diesen Dingen klare Stellung beziehen. Somebody who will stand against atrocity. Somebody who will stand against any abominable act within the family. This person will rise and will stand up against any of these things. Zweitens, es wird eine Zunahme von Streitigkeiten innerhalb der Familie geben. Sie werden aber nicht durch negative Dinge verursacht, sondern rühren daher, dass Menschen anfangen, ihren Stand einzunehmen. Sogar zwischen Ehepartnern kann es zu Unstimmigkeiten kommen. Disagreement. Sign number 3. Something that will crumble down is the spirit of neutralism. Drittens, der Herr sagt, der Geist der Neutralität zerstört Familien und eben der Geist wird zusammenbrechen. Wenn dies in Familien zu geschehen beginnt, werden daraufhin viele eine klare Position einnehmen und Neutralität nicht länger tolerieren. Auf diese Weise wird ein Heilungsprozess in den Familien einsetzen. Für die, die nicht klar Stellung beziehen, wird es schwierig werden. Wenn der Geist der Neutralität gebrochen ist, werden Menschen aufstehen und entscheidend dazu beitragen, dass viele Menschen so schnell wie möglich zu Christus geführt werden können. Depending on the one taking the stand, this will determine how many people he or she can win for Christ as soon as possible. Sign number 4. We will begin to hear all our prayers. People will receive Viertens, wir werden von ungewöhnlichem Gebet hören. Menschen werden den Drang verspüren, zu ungewöhnlicher Stunde zu beten, denn sie werden eine tiefe Leidenschaft für Gebet entwickeln. Sie werden um Mitternacht oder um 1 bis 2 Uhr morgens beten und auch während ihrer Pausen bei der Arbeit. We see how in different working places Christians will connect with each other. Wir werden beobachten, wie an verschiedenen Arbeitsplätzen Christen sich miteinander verbinden und Gebetsgruppen formen. Auf diese Weise werden sie für ihre Firma Fürbitte leisten, sowie für ihre Stadt und ihr Gebiet.
Auch wenn es dort nur 2 Christen gibt, so werden diese zusammenkommen und während ihrer Pause beten. In einer Stunde Mittagspause werden sie mindestens 30 bis 40 Minuten investieren, um Fürbitte zu leisten. Dies ist die Strategie Gottes, denn er bereitet sein Volk vor. Es wird sich über die ganze Nation der Schweiz erstrecken. Sign number 5. We will begin to see how bad things we have never heard happen before will increase, but we shouldn't worry. 5. Wir werden wie nie zuvor zunehmend von schlimmen Geschehnissen hören, sollten uns aber nicht sorgen, denn dies wird die Menschen dazu bringen, ihren Stand einzunehmen. Plötzlich wird man Dinge hören wie jemand wird vermisst oder von plötzlichen Katastrophen und wir können uns nicht erklären, wie es dazu kommen konnte. Auch wird man hören, wie zum Beispiel vermehrt gestohlen wird. Aber dies alles ist Teil der Geburtsschmerzen. Vergiss das nicht. Gott sagt, er ist in Eile. Er bringt Propheten hervor. Halte Ausschau nach all diesen Dingen, denn sie werden sicher geschehen. Sign number 6. People will literally have divine encounter. 6. Die Menschen werden buchstäblich himmlische Begegnungen erleben. Das bedeutet, dass Personen persönlich Gott treffen werden. Es wird ein solch großer Durst und Hunger für das Übernatürliche aufkommen, dass Menschen persönliche Begegnungen mit Gott haben werden. Da wird so viel Offenbarung darüber sein, wer Jesus ist, dass wir nicht mehr viel tun müssen, um Menschen ins Haus Gottes zu bringen. Sie werden Visionen sehen und Träume haben, wie nie zuvor. Andere werden in eine Art Trance versetzt werden. Wenn sie dann aus der Trance herauskommen, ist ihr Leben verwandelt. Einige werden offene Erscheinungen haben, andere Bildnisse sehen und wieder andere werden eine göttliche Begegnung erleben, rein durch das Lesen des Wortes Gottes. Einige werden die Stimme Gottes hörbar vernehmen. Gott wird buchstäblich in ihre Räume, Schlafzimmer und Häuser hineingehen. Wenn die Menschen beginnen, von diesen 6 Zeichen zu bezeugen, dann zweifle nicht mehr. Wisse, dass die Zeit für die Schweiz gekommen ist. I want you to know that this is a word that the Lord has given to me for this nation, Switzerland, and I want to encourage you, as the Bible says, let everyone that has ear hear what the Bible is saying and what the Word of God is saying to the church today. Hey, I want to encourage you, share this revelation to as many people as you can, and make sure that everyone you know hears about it, because I believe that this word will surely come to pass. Thank you for listening. May God richly bless you. Amen.